Is miene graad heimkummen. Hib 's gschaft, bei dem Sauerwedder, bei dem verschissenen Regenwedder in mei Wohnhaus zum kummen. Endlich bin i do drinnen. Jetzt kennts das net sehen, aber i bin komplett nass, feucht überall, es geht ma so am Arsch. In den scheiß Mähren hast immer extreme Wetterverhältnisse. Im Summer arschhaß, tropisch haß, jetzt haben wir eh schon Summer 6 Monate lang, dann wird's ein bissel mild, föhnig, dass Schädelweh kriegst, und jetzt ist Ende November, ja, Arschloch, scheiß, nass, kalt, ja, und dann geht's wieder die Gare in die sibirische Kälte, du kriegst immer en Beil in Wien. Ich glaube, es hängt damit zusammen, dass einige Wiener Behörden einfach dreckige Drecksäue sind, ja, und natürlich auch viele, die Wiener natürlich auch große Schweine sind, ne? Das kann natürlich damit zusammenhängen. Wiener meine ich natürlich aus allen Herren Ländern, ne? Ich will nicht immer den klassischen Altwiener jetzt immer da denunzieren, sondern auch die Neuwiener, die Neuwiener besonders, ja. Die sind auch schuld wegen diesen Scheißdrecks-, Heisel-, Arschloch-Wetter, beziehungsweise für die Wetterkapriolen und die Wetterverhältnisse insgesamt, ja. Egal, ich hab's geschafft in meine Wohnung. Ich muss mir dann, die seht es nicht, die Haar sind nicht nass, feucht, aber ich spür es, dass feucht sind, ich muss dann föhnen, beziehungsweise den Schädel wasch ich mir nicht, da verkühl ich mich nur. Na, und ich baue mir jetzt dann natürlich sofort das da, ja, ein Bier was rein, okay, Feuchtigkeit hab ich jetzt genug genossen, aber trotzdem, ich hab en Mörderdurscht. Und außerdem hab ich mich so wahnsinnig müssen aufregen, von der Tramway bis, natürlich, eh klar, typisch Wien, Straßenbahn, statt dass nach 2, 3 Minuten Intervall, der klassische, oder was, eine klassische Linie ist das eh schon, also eine richtige Arschlochlinie, die Linie 43, Straßenbahn 43, da war es einmal gleich 9 Minuten. Wenn zwei Tropferl vom Himmel runterfallen, bleibt alles gleich stehen. U-Bahn, U6, wissen wir eh, Horror, Horrorzug, vom Feinsten magst gar nicht runtergehen, magst mit keiner Geisterbahn fahren, ist eh logisch, erstickst drinnen, 100.000 Scheißvisagen et cetera. Und aber trotzdem, ich hab's geschafft, dann von der Tramway da her, beziehungsweise dieses lange Stehen bei der Station, egal, ja. Ich bin jetzt daheim, ja. Nach einem harten Lagerarbeitstag, ja, und ich wünsche euch noch einen schönen Abend, ja. Da schau, ich hab ja fast einen Heiligenschein, jetzt sieh ich das gerade erst da. Ah, da schau, dabei kommen ja erst die Heiligen Drei Könige. Na, wurscht, wie auch immer, ich sag jetzt nur, jetzt brich ich mal das auf, vielleicht kann ich das mit einer Hand. Ich mein, ein guter, richtiger Biersäufer kann das nicht, aber ich bin jetzt eigentlich angelernter Bierdosensäufer. Geh, Scheiß, nein, das krieg ich da. Warte, ich muss das mit der anderen Hand machen. Warte, könnt ihr das sehen? Könnt ihr das sehen? Warte. Ah, da fahr ich da rein. Ah, geschafft. Natürlich mag ich das. Naja, oh ja, ui, Scheiße, das geht. Hervorragend, super. Macht das Ganze gleich wieder ein bissel freundlicher, das Wetter. Dieses verschissene, verhurte, geschissene Arschloch-Werner Wetter. Goodbye.